So, hallo zusammen. Moment. Jetzt gut. Okay, hallo zusammen, willkommen zu einem weiteren regulären Stream. Es ist Dienstagabend, 19 Uhr. Genau. Heute wird auf meinem neuen Hauptaccount gequestet, Gabrielle Space Girl. Und ja, hallo Lev, schön, dass du da bist. Hoffentlich geht's dir gut, hoffentlich hattest du einen schönen Tag. Und ja. Hab ich schon gesagt, dass heute gequestet wird? Licht gesammelt ebenfalls, je nachdem. So für Abwechslung und kann es sein, dass der Stream gerade hängt oder läuft da alles? Ich muss da kurz reinschauen. Moment. YouTube. Ich muss sicher gehen, dass da alles läuft. Dann lasse ich das besser mal offen. Okay. Also, der Typ, von dem ich euch erzählt habe. Nee, ich glaube, ich komme mit ihm zu was, Ruby? Aber Storytime ist funny. In Englisch sollten wir letzte Woche eine Geschichte schreiben, hab 3 Seiten geschrieben, war eine mit den meisten Seiten, der Lehrer hat den Glücksrad gemacht. Oh, okay, cool. Und dann? Der dann dran ist, muss vorlesen. Oh nein, und es hat genau dich getroffen, oder wie? Okay. Musste vorlesen, hatte fast Panikattacke. Oh nein. Na gut, aber du hast es geschafft, oder? Und da musstest du es auch auf Englisch vorlesen. Oh je. Okay. Okay, es scheint da alles zu laufen. Das ist auch gut. Sollten einen englischen na gut, macht Sinn. Einen englischen Text auf Englisch vorlesen. Das ergibt sehr viel Sinn. So, ja. Gut, dann beginnen wir mal mit den Quests. Jetzt geht's, glaub ich, gerade zu Dark Core. Auf die Bohrinsel. So. Bin erkältet. Oh nein, gute Besserung, Liv. Hoffentlich geht's dir bald wieder gut. Also nur Geduld, das wird schon wieder. Du bist gefährlich gestürzt, sei beim nächsten Mal etwas vorsichtiger, danke. Okay. Danke dir und werde vermutlich nicht lange bleiben. Alles gut, Liv, du musst auch nicht lange bleiben oder so. Nur solange es dir gut tut, natürlich. So, ab in den Kühlschrank mit mir. Vielleicht ist das sogar eine Indiana Jones Anspielung. Ich weiß nicht, was zuerst da war, der Film oder dieses Spiel. Das wäre jetzt noch interessant zu wissen. Okay. Du hast dich mehrere Stunden im Kühlschrank versteckt. Oh je. Warum denn nicht in einem Food Center? Die heutigen Kühlschränke heißen ja Food Center. Aus irgendeinem Grund. Oh, ich hatte so ein Lachfleisch, als ich das Food Center entdeckte im Internet. Das so richtig unnötige Funktionen hatte. Und ja, zum Beispiel, man kann dort auf dem Kühlschrank YouTube schauen. Ich hatte so einen Lachflash wegen dem. Genau. So, ich habe keine Ahnung, wie lange ich heute streame. Und ich weiß auch nicht, wie sich dieser Stream entwickelt. Je nachdem, wie viele Leute da vorbeikommen, wer vorbeikommt. Abenteuer im Herzen der Dunkelheit. Cool. Okay, wo kommt das Verstecken-Symbol nochmals? Nein, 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 lauf, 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 lauf. Gut. So. Okay. Ich glaube, man merkt, ich bin extrem gut im Gameplay kommentieren. Also eigentlich gar nicht. Aber ich versuche einfach dann mein Bestes und ja. Schon. Und schon bin ich durch. Yay. Okay, dass wir gleich da zu Beginn so Action haben, hätte ich auch nicht gedacht. Oh, komm schon. Dachte nicht, dass der so weit nach vorne läuft. So, jetzt sollte ich da durchkommen. Wer auch immer Dark Core gemacht hat, soll Geländer einbauen, weil man fällt bei der Treppe gefühlt herunter. Ja, das ist richtig gefährlich eigentlich. Wenn man da nicht aufpasst, dann fällt man ins Wasser und das ist dann auch nicht lustig, weil dann kann man alles nochmals machen. Hey, mir geht's weit ganz schön. Okay, hallo Göran, schön, dass du da bist. Möchtest du... Genau. Möchtest du erzählen, was los ist, oder möchtest du dich einfach ablenken oder so? Ja, ich hoffe, es wird bald besser. Okay, da hat's Möwen irgendwo. So, ich bin durch. Ablenken, danke, das hilft mir. Okay, gerne. Dann kannst du dich da ein bisschen ablenken und so. Und ja. Bleibe bis circa 20 Uhr, weil darf nicht länger. Okay, alles gut, Liv. Das ist doch noch 50 Minuten. Aber. Okay. So, komm schon. Farmblood, let's go. Gut, 250 Spieler XP, das ist toll. Sabine ist ultra... Okay. Wie heißt das? Hear me out oder sowas. Das heißt, muss ich mich da konzentrieren. Ich achte gleich wieder auf den Chat. Ah, da. Okay. So viel zum Thema Konzentration. Ich glaube kaum, dass ein echtes Pferd da entlang reiten würde. Okay, ganz ruhig. Schon. Lauf von Blatt. Okay, Hit me out, Sabine. Meinst hear me out, oder? Okay, du hast es geschafft. Yay. Ja, okay. Diese Hear Me Out Cakes, oder wie die nochmals heißen. Irgendwann möchte ich sowas auch mal machen. Ich muss gerade bei der Story Quest zu angeln und das ist richtig. Ah, die Angelquest. Ja, man muss da einfach sehr geduldig sein und schnell reagieren können, dann geht's. So, die Angelquests, naja, die gehören leider dazu. Aber eben, ich brauchte ewig für die, also ewig. Von allen Rufquests war das, glaub ich, die längste. Genau. Was war's, Wheldale? Schreibe morgen Religionarbeit eigentlich. Ob, aber muss noch mal alles wiederholen. Oh je. Okay. So. Ach so, kein Bock. Okay. Uah. Okay, da, alles okay bei dir? Im Stand springen. Nice. So. Weiter den Empfang. Okay. Ich habe wegen dem letzten Stream am Donnerstag, es ging mir dort so schlecht, ich war dort so neben der Spur. Deshalb habe ich da eine halbe Stunde durchgezogen und musste dann einfach aufhören. Aber jetzt geht's mir wieder gut und das ist die Hauptsache. Deshalb bin ich jetzt bestimmt, keine Ahnung, mindestens 2 Stunden oder so jetzt am Streamen. Mal schauen. Genau. Zeit und Raum verschmelzen, alles ist still und immer in Bewegung. Okay, hallo Fripp. Ich bin Level 17 und spiele 3 Jahre. Oha, ich bin Level 24 und spiele seit noch nicht einmal 2 Jahren. Aber ja, jeder hat da sein eigenes Tempo. Ich meine, man muss ja nicht immer das Höchstlevel erreichen oder so. Wenn man Spaß hat, dann ist das doch alles gut. Okay. Ich mag nicht questen. Ja, man muss auch nicht, aber es ist einfach Teil des Spiels. Aber jeder macht das, was einem Spaß macht. Ich bin Level 23 und spiele seit 2 Jahren. Okay, dann warst du eigentlich auch einigermaßen fleißig. Ah ja, ich muss sagen, ich habe auch die Zeit dazu. Also. Ja. Okay, wo geht's jetzt weiter? Albträume aus der Vergangenheit. James in Fort Pinta. Okay. Dann geht's auf nach Fort Pinta. Hallo René, schön, dass du da bist. Und hallo Luna, schön, dass du auch da bist. Hoffentlich hattet ihr beide einen schönen Tag, hoffentlich geht's euch gut. Und ja. James Ross. So. Salut James. Muss kurz los. Alles klar, Göran. Dann viel Spaß, was auch immer du vorhast. Ich bin zu spät. Alles gut, Luna. Das ist kein, sagt man, kein Wettbewerb, wo man zuerst sein muss oder so. Hallo Leon K. Habe ich deinen Namen richtig ausgesprochen? Schön, dass du da bist und ich glaube, du bist neu hier. Ich habe deinen Namen da noch nie gesehen. Ja, herzlich willkommen in meinem Stream. Schön, dass du da bist. Ja. Genau. Und hoffentlich geht's dir gut, hoffentlich hattest du einen schönen Tag. Und ich bin heute ein bisschen zerstreut. Seid mir nicht böse, aber ja. Ja, bin neu. Na dann, herzlich willkommen auf meinem Kanal, bis zuweilen im Stream. Und genießt die Zeit. Und ja. Warst du in Alex Stream? Gute Frage. Also, meinst du mich, Luna, oder Leonka? Weil ich war in Alex Stream, ich habe einfach nur nicht geschrieben. Aus welchem Land kommst du? Ich komme aus der Schweiz. Man hört's auch ziemlich gut. Ich hab so einen richtigen, typischen Schweizer Akzent. Wie geht's eigentlich? Mir geht's gut. Ja. Und dir, Luna? Ja, letzten Stream war einfach schlimm. Da war ich so komplett neben der Spur. Mir ging's so schlecht. Aber jetzt ist seit Sonntagabend wieder gut. Also Sonntagnachmittag eigentlich. Und heute ist der nächste reguläre Streaming-Abend. Und ja, meine schlimmen Kopfschmerzen. Oh nein! Oh, das ist eklig. Kopfschmerzen sind nie toll. So, Landgut. Irgendwas. Und Silverglade. Gut. Ich kann kaum klar denken. Oh je, na dann besser ins Bett oder so, oder Licht ausschalten, Handy weglegen oder so. Oder zumindest das Licht dimmen und einfach irgendwie, ja, nicht so gut. Hast du ja vielleicht wie vorgestern mitbekommen. Vorgestern war Sonntag. Moment, ich glaube, da hast du mir geschrieben. Oh, ich weiß gar nicht mehr. Tut mir leid, Luna. Wie lange spielst du Star Stable? Seit März 2024. Also bald 2 Jahre. Genau, und ich bin... Moment, wo ge-, ah, okay. Ich bin eigentlich Level 24 auf meinem alten Hauptaccount, aber ich beginne da einen neuen. Und ja. Mein Bruder hatte am Sonntag Geburtstag. Oh, cool. Na dann verspätete herzliche Glückwünsche. Genau, ich weiß es nicht, warum ich da lang reite. Was ist im Stream von Alex passiert? Wo dir ein Timeout gegeben hat. War es das? Wo es damit... Oh, wer war das nochmal? Irgendjemand mit Anouk gestritten hat irgendwie und... Irgendwie sowas. Meinst du das? Wie kann man sich einen zweiten Account erstellen? Indem man einfach auf die Star Stable Homepage geht oder je nachdem, ob du auf dem Handy spielst oder so, sich ausloggen. Dann einfach auf Jetzt spielen oder neuen Account erstellen oder so und dann brauchst du einfach eine zweite E-Mail-Adresse. Und ja, dann kannst du schon loslegen. Aber ich habe mehr als zwei Accounts. Also. Genau, ich habe das Spiel schon, also Star Stable habe ich irgendwie schon fünf oder sechs Mal durchgespielt. Also, ja. Okay, ab zu Frau Holdsworth. Ich wollte sie nur verteidigen, der gibt mir Timeout. Also ganz ehrlich, Luna, ich kann ihn aber auch verstehen. Also so wie ich es mitbekommen habe, ich war fast die ganze Zeit mit dabei. Ja. Okay, jetzt geht's Silverglade Village. Bin Level 17. Okay, das ist schon ziemlich weit eigentlich. Dann hast du bald das Druidentraining freigeschaltet mit dem Runenläufer. Also zumindest, dass du mit dem beginnen kannst, meine ich. Naja, ich habe einen Account mit Level 24, einer mit Level 18, einer mit Level 17, glaube ich. Dann noch einer mit Level 16 und jetzt noch ein paar Low-Level-Accounts und da Level 12. Genau. Genau, und noch ein Level 22 noch dazu. Bringe die Tabletten zu Frau Holdsworth. Gut. Das nächste ist irgendwo da hinten. So. Ich finde es halt so unfair, weil sie keine Strafe bekommen hat. Ja. Bin müde, aber bin noch 8 Minuten im Stream. Okay, in 8 Minuten, also bis halb etwa. Okay, also zwing dich nicht, Liv. Geh dann schlafen, wenn du möchtest. Auf welchen Level kommt man in die Teufelsschlucht? Oh, das weiß ich gerade gar nicht. Also, zumindest von der Story her, kommst du früher oder später dort rein, aber vom Level her weiß ich jetzt gerade gar nicht. Genau. Also Dinotal weiß ich, Epona weiß ich, Golden Hills Valley weiß ich, aber Teufelsschlucht, keine Ahnung. Wir schlafen um 20:15 Uhr, deswegen kann ich noch. Okay. Komm ich da... Da hat's einen Stern. Cool. Nice. Ich glaub, den hab ich auf dem alten Hauptaccount gar nicht gefunden. So. Freut ihr euch schon auf die Schwarzwälder, die morgen kommen? Heute ist Dienstag, oder? Ja, sollte Dienstag sein. Okay. So, einmal das, dann einmal das und einmal das. So. Linda und James selbst. Okay. Wow, du bist ja schon Level 12. Ja, eigentlich erst Level 12. Genau. Ich dachte, also wenn ich öfters gespielt hätte, weil ich hab da glaub ich ein paar wenige Tage ausgelassen, wär ich jetzt schon viel weiter. Und wenn ich motiviert wäre oder gewesen wäre, dann wäre ich auch schon viel weiter. Genau. Also auf dem anderen Account bei Chris Baseborn bin ich bereits Level 16. Glaube ich. Ja, müsste Level 16 sein. Okay. So, da wären wir endlich. Yay. Also mal schauen, wie lange das die Hauptquest jetzt geht bis zum nächsten Tagesblocker. Uäh. Ui. Okay, was war das? Meinst du, Alex ist sauer auf mich? Denke ich jetzt nicht. Das war vielleicht eine einmalige Sache. Und ich denke jetzt nicht, dass Alex nachtragend ist. Also, ich glaube, für ihn hat sich das bereits schon erledigt. Übrigens, Luna, heute, also vorhin bei Alex im Stream hat der Anouk nach dir gefragt und sich gewundert, wo du bist. Okay, ich weiß nicht, warum ich da so Umwege reite. Wo kann man das zweite Kartenstück finden bei James? Meinst du James, oder? Das zweite Kartenstück. Ich weiß es nicht, welches Kartenstück das du meinst. Also wahrscheinlich von dieser Schatzkistenjagd oder sowas oder so. Gut, und dann auf nach Fort Pinta. Und euch allen da viel Spaß beim Jumpy. Und viel Glück. Ja, okay. Das weiß ich leider nicht. Ich weiß nicht alles über Star Stable. Ich weiß, sie tut mir so leid. Ich habe ihre Nachrichten gelesen, aber hat Angst, dass Alex mich nicht im Stream haben will. Ich denke, er möchte dich schon auch dabei haben oder so. Ja. Also, ja. Ich denke jetzt echt nicht, dass er dich nicht im Stream haben möchte. Aber das weiß ich nicht, weil ich kenne ihn jetzt noch nicht so lange und kann ihn auch deshalb noch nicht so gut einschätzen. Genau. So. Yep. Jetzt geht's weiter bei Frau Holdsworth wahrscheinlich. So. Diese Quest heißt einfach so. Holdsworth. Gut. Ich kenne ihn über ein Jahr. Okay. Naja, dann weißt du wahrscheinlich eher, wie er reagiert oder so. Aber ja. Okay, das kommt jetzt random, aber warum habe ich gerade Lust auf Bratwurst? So eine frische vom Grill, das wär's jetzt. Noch? Okay, hallo zusammen, viel Spaß beim Jumpy, wie schon gesagt. Okay, da wären wir. So. Tag T, der Traumtag. Haben meine Haare rot gefärbt. Cool. Und denkst du, es steht dir, oder? Also, es klingt echt toll. Ich hatte meine Haare mal blond gefärbt. Das stand mir überhaupt nicht. Naja, man lernt draus. Ja, auf eine Traumvision warten. Okay. Also hast du dann wirklich so rot-rot oder dunkelrot oder so? Also knallrot würde ich jetzt nicht unbedingt machen. Okay. Wie heißt die nochmal? Ist es nicht Katja oder so? So. Ah, das Jump ist vorbei. Die Leute sind wieder da. So, Alex, was hast du zu sagen? Ich finde es geil, aber meine Klasse... Oh, okay, die finden es weniger toll, oder? So eine Art dunkelrot. Schön. Dunkelrote Haare sind sehr schön. Finde ich jetzt. Sprich mit Frau Holzbauer. Oh, ich bin bald Level 13. Nice. Dann kann ich bald nach Epona. Komm mit, Frauenblatt. Diese Kamelle kommt noch mit. So. Okay, das ist ein random Schmetterling in der Mine. Nice. Sagt nur halt verstörende Sachen wegen... Also das mit dem Rot verstehe ich, aber das mit dem Pferd jetzt nicht unbedingt. Ich weiß den Zusammenhang da nicht. So, was sagen die halt die ganze Zeit? Okay, das ist fies. Ja. Okay. dabei. Hallo Dana, schön, dass du da bist. Willkommen im Stream und hoffentlich hattest du einen schönen Tag. Hoffentlich geht's dir gut. Und ja. So, Alex. Unterhalte dich mit Alex. Egal, das mit dem Pferd ist auch einfach zu krass. Ja, vielleicht besser, dass ich es nicht verstehe. Genau. Also ab nach Valedale. Valedale Village. Also, für die täglichen Stallaufgaben habe ich das schon gemacht. Wie weit bin ich jetzt da eigentlich? Bald beim 11. Nice. Okay, irgendwas hat gerade. Mein Ruf hat sich verbessert. Yay. Sag Elizabeth, dass du bereit bist. Gut. Es ging schnell. Gut. Dann ab zum Landgut. Ja, Landgut. Okay. So. Hatte heute wieder ein Lehrergespräch. Das ist so unangenehm für mich. Der meinte halt so, ihr dürft die Pause gehen, nur Luna bleibt einmal hier. Oh je. Naja, ist halt Lehrergespräch. Das kann man schlecht während dem Unterricht machen. Aber ich wurde auch schon so extra erwähnt von einer Lehrerin. Das ist so unangenehm. Und dann hat sie direkt auf mich gezeigt und so gesagt, alle außer du. So richtig in diesem giftigen Ton, die mochte mich sowieso nicht. Und ja. So, bin da. Willkommen zurück, Göran. Schön, dass du wieder da bist. Oh, yay, Level up. Ich bin jetzt Level 13. Wuhu. Das Dieselfass und bring es zum Kapitän Brooks. Okay. So, du kommst einmal mit. Und jetzt geht's. Das gerade Fischerdorf, da kann ich auch den Transporter nehmen. Da bin ich jetzt echt faul. Ab 3000. Du. So. Westkap Fischerdorf. Nach der Pause wollten halt alle wissen, was du von mir wollte. Ich wollte es aber nicht sagen. Das musst du auch nicht, Luna. Wenn es dir unangenehm ist, dann musst du den anderen nicht davon erzählen. Herzlichen Glückwunsch zum Level Up. Danke, Luna. So, das Moos kommt noch mit. Kaufst du dir morgen Schwarzwälder? Ja. Mindestens einen. Ich werde dazu dann ein Video machen. Aber vielleicht auch mehrere, weil ich möchte eigentlich mindestens noch 3000 Starcoins behalten für das H&M Update, wo dann diese beiden Pferde wiederkommen. Bis weil das eine kommt wieder und das andere ist neu. Ja, also vielleicht sogar 3, weil ich finde den Trailer mega toll. Also die Pferde. Und die eine Mähne ist auch super süß, da mit den Tannenzweigen, so diese einseitige Tannenzweig-Mähne. Die finde ich richtig, richtig toll. Genau. Und ich glaube, ich werde einen dann irgendetwas mit Cake nennen, wegen Schwarzwälder Torte. Dark Cake oder so, oder Forest Cake oder irgendwie sowas werde ich den nennen. Oder einen davon. Oder vielleicht auch komplett anders. Mal schauen. Weil ich habe mir da extra 10.000 Starcoins geholt auf diesem Account. Und ja. Ein Dutzend leere Flaschen. So. Ah. Da ist eine. So. Jetzt noch zwei. Perfekt. Also. Volle Flaschen. Okay. So. Ah. Jetzt geht's wahrscheinlich wieder zur Bohrinsel. Glaube ich. Der Steuermann bringt dich zurück zum geheimen Hauptquartier von Dark Core. Nice. Und da ist sie. Ich freue mich schon, wenn die dann weg ist. Wenn ich dann soweit bin in der Quest. Also in der Hauptquest, meine ich. Und wieder herumschleichen. Das machen wir doch gerne. Oder auch nicht. Moment. Ist das oberhalb von mir, das grüne Ausrufezeichen? Wahrscheinlich, oder? Ja. Okay, das war knapp. Oh nein, ist es verbuggt, weil da komme ich jetzt nicht lang. Nein, muss das sein? Oh, okay. Ich hatte diesen Bug, glaube ich, schon mal und da musste ich dann alles von neu machen, weil irgendetwas dann nicht gestimmt hat. Ich glaube, ich muss da lang. Ah, da fehlt einer. Okay. Also ich möchte da jetzt nicht alles umsonst durchlaufen, nur damit ich dann am Ende einen Bug habe. Wie findest du den Pferdenamen Ellie? Englisch ausgesprochen. Ich finde den schön. Ich glaube, ich habe sogar ein Pferd, das so heißt. Also auf dem alten Hauptaccount. Und irgendwie kann ich mich da nicht mehr verstecken. Genau. Okay, bitte sag nicht, dass es verpackt ist. Komm schon. So. Bitte, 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 bitte. Oh, Gott sei Dank, es ist nicht verpackt. Dann hatte ich wohl einfach Glück, dass ich da so gut durchgekommen bin. Was kann ich jetzt machen? In dem Versteck. Okay. Hä? Ja, aber ich komm da nicht rein. Hallo? Ach nö. Oder muss ich da runter? Ist das Ausrufezeichen einfach am falschen Ort, oder? Wenn ich Glück habe, komme ich da jetzt weiter. Oder auch nicht. Ah, schade. Okay, ich muss, glaub ich, kurz das Spiel neu starten. Es ist verbuggt. Wen wundert's bei SSO? Genau. Also dann habt ihr kurz einen Black Screen. Hoffentlich. Und ja, dann muss ich da kurz raus. So. Okay, und sonst so, alles gut bei euch? Oder alles in Butter? Perfekt, man sieht nichts gut. So. Einstellungen, Spieldesign reparieren, das mache ich jedes Mal, wenn ich einen Bug habe. Also, jetzt solltet ihr gleich wieder etwas sehen, wenn da mal das Spiel startet. So, perfekt. Also mal schauen, wo ich jetzt da bin. Theoretisch müsste ich auf der Bohrinsel sein. Oder? Och nö! Wirklich? Muss ich jetzt da hoch, oder? Ja. Okay, dann das Ganze nochmals. Irgendwie hat die andere Quest nicht gespeichert. Das ist etwas doof. Aber jetzt scheint es zu funktionieren. Komme ich da durch? Gut. Hier drüben. So. Nee, da komme ich nicht durch. Kannst du dich da bitte... So. Bleibt der irgendwie stehen? Gut. Ja. Also ich hoffe, der Stream gefällt euch bisher. Ja. Weil ich habe jetzt doch knapp eine Woche nicht mehr gestreamt. Ein Stream ist ausgefallen, der andere musste ich abbrechen. Und ja. Ja, sehr. Ah, das freut mich. Das ist doch schön. Gut. Okay, warum blendet mich diese Taschenlampe von dem? Auch wenn es einfach nur eine weiße Stelle da im Spiel ist. So. Komm schon. Okay, Okay, ich habe schon sehr viel Erfahrung mit Schleichspielen und so, also Spiele, wo man um Gegner herumschleichen muss und sich nicht erwischen lassen darf. Und deshalb gehe ich da eigentlich ziemlich locker durch. Also, ja, ich bin da abgehärtet. Ja, ich glaube, eins weiter kann ich noch. Oder gar noch mehr. So. Gut. Jetzt habe ich es geschafft. Ich bin durch. Und jetzt sollte auch alles funktionieren. Hoffentlich. Ja, viel besser. Puh. So, jetzt funktioniert's. Dieser erschrockene Blick. Warte, bis Justin alleine ist, okay. So. Was für ein Schreck. Oha. Ich hatte heute Deutsch und bei meiner Lehrerin kann man alles machen, die interessiert das nicht. Meine Schwester und ich haben dann unsere Aufgaben auf dem Boden gemacht und heimlich gegessen. Beste Deutschstunde. Ja, das kann ich mir vorstellen. Das klingt toll. Einfach auf dem Boden die Aufgaben gemacht. War bestimmt irgendwie noch gemütlich. Nimm den Weg durch die Rohre, okay. Moment, nimm den Weg durch die Rohre. Soll das nicht heißen über die Rohre, weil ich gehe nicht durch die durch? Okay, weiter geht's. Ah, wäre das geschafft. Puh. So. Und jetzt geht's zurück nach Jorvik. Und ab nach Valedale. Diese Jute kommt noch mit. Gut. Und meine Lehrerin hat gesehen, dass wir das auf dem Boden machen. Die fand es nicht schlimm, aber hätte sie gesehen, dass wir essen, dann hätten wir ein großes Problem, ein sehr großes Problem, aber egal. Oha, okay. Naja, ein bisschen muss man sich halt schon an die Regeln halten, finde ich. Ich bin jemand, der sich sehr an Regeln hält und deshalb, ja, Autokorrektur. Okay, wo denn? Wo hat die Autokorrektur ein bisschen reingedingst? Na gut, meine Autokorrektur, ich habe jetzt ein neues Handy. Und diese Autokorrektur, die lässt mich so im Stich. Also wenn man sie mal braucht, dann ist sie sehr, sehr unzuverlässig. Mal korrigiert sie nichts. Also wirklich. Sprich mit Elisabeth, führen wir zum dritten. Okay, der Tagesblock ist da. Trifft sich eigentlich gut, weil ich habe da noch einige Nebenquests. Dann beginnen wir da mal in Valedale. Weil der Ruf muss ich dann noch erhöhen bis Level 15. Valedale, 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 wo bist du? Valedale. Okay, ich sollte mich da ein bisschen beeilen, bevor ich noch Level 15 erreiche. Jetzt will es Stahl. Gut. Ah, Valedale-See, genau. Jetzt geht's da hoch. Oder man reitet so, wie ich gerade reite. Ja. Muss eben Katzen füttern. Okay, mach du das, Luna. Viel Erfolg. Du schaffst das. Ah, okay, ich hab's nicht geschafft. Schade. Okay. Gemeinsamer Moment. Nice. Okay, so kann ich meinen Ruf in Valedale ein bisschen erhöhen mit dem See, also mit den Rennen um den See herum. Genau. So. Okay. Okay, freundlich, perfekt. Gut, das erste Rennen, die berühmte Valedale-Strecke. Okay. Ich habe gerade nichts zu erzählen. Ja. Und sonst so, wie war so euer Tag? Ja. Ja, so ist es. Ich muss wieder öfters Level Talks aufnehmen, also private Level Talks, um wieder das freie Reden zu üben. Weil es fällt mir wieder ein bisschen schwerer, weil ich schon länger keinen privaten Level Talk mehr aufgenommen habe. Und ja. Aber hey. So. Ich könnte ja so tun, als ob ich einen privaten Level Talk aufnehme. Einfach mit den Themen ein bisschen aufpassen. Und ja, dann sollte es gehen. Also. Dieses Rennen mochte ich früher einfach nie, weil man so wenig Zeit hat zwischen den Checkpoints. Und ja. Tipp, das Wasser ist grün. Cool. Oder halt eben nicht cool. Oh, ich freue mich so auf morgen und dann auf die Woche darauf und ja, dann ist es bald Dezember und dann ist bald Weihnachten und Neujahr. Und ja. Vor einem halben Jahr wär ich jetzt so nervös gewesen. Ja, aber das hat sich zum Glück ziemlich gut gelegt und ja. Ich streame schon seit über einer Stunde. Das ist schon krass. Das fühlt sich noch viel weniger an irgendwie. So, ich mach das gleich nochmal wegen dem Wheldale-Ruf, weil den brauche ich. Okay, oh, genau, einmal in den Zaun rein. Moment, ich glaub, das reine Zuschauer bin ich selbst mit dem Handy. Oh je. Na dann. Okay, dann kann ich da wieder raus. Uäh. Okay, uäh, was mache ich da? Mal schauen, jetzt sollte es optimisieren. Ja, okay, ich finde es schade, dass, oder, ja, schade, dass wenn man selbst im Stream, also den Stream nebenan offen hat, dass es als Zuschauer zählt. Das finde ich nicht so toll, weil das irritiert eben. Okay. Gut. So, und so. Ich hatte eben die ganze Zeit mit mir selbst geredet. Nice. Denn ich kann ja wieder Schweizerdeutsch reden. Ja. Ich bin mein einziger treuer Zuschauer. Oh je, meine. Oh je, meine Frau Portemonnaie. Vor allem das Portemonnaie hat wieder so gelitten. Genau. Also jetzt kann ich auch so ein bisschen Sachen erzählen, die Wo ich einfach will. Und ja, Schweizerdeutsch fühlt sich eh viel besser an, muss ich zugeben. Bis dann die Luna wieder kommt. Oder so jemand. Genau. Also sobald jemand wieder schreibt, wechsle ich wieder ins Deutsche. Und ja. Ah, der letzte Mittwoch war so toll gsi. Das ist einfach 08 gsi. Also 111 08. Und ich bin ihr Geheu sagen, oder? Und oh mein Gott, es ist so gsi wie der Chris vor der Discovery. Es ist genau so gsi, nur halt mit 08. Es ist so geil gsi. Ich hätte 10 Stunden einfach nur dort können hocken in dem Erstklassenabteil, was es gehabt hat. Und ja. Dann meine BF so voll so, ja cool, jetzt kann ich endlich im Erstklassenabteil hocken. Und ich so, oh cool, jetzt kann ich endlich da hocken und die Loki anschauen. Es ist so, weißt, die hätten jede andere beliebige Loki können dort hinstellen, irgendwie das 9 oder das 11 oder so. Aber nein, sie haben genau das 8 reingestellt. Genau meine Lieblings. Es ist so schön, sie nicht so am Selfies machen, sie am Föteln, über Telepathie mit ihr reden. Klingt blöd, ich weiß, aber ich habe das gemacht. Und ich so, so sehen wir uns wieder nach all diesen Jahren. Und ich meine, es ist nicht einfach irgendeine Loki. Ich bin bei ihr im Führerstand gsi, ich habe sie an- und abgehängt, was sie noch gefahren ist. Es ist so toll gsi. Und dann, ich habe mich mal in der Lehre freiwillig gemolden, zum An- und Abhängen, was sehr untypisch ist für mich, dass ich mich freiwillig melde zum Arbeiten. Und ja. Genau, es hat sich wirklich so angefühlt, als ob ich irgendwie, so wie am Ende von meiner Geschichte mit dem Chris und Discovery. Genau so. Nur halt, dass ich nicht so krass emotional geworden bin. Nicht so wie er. Ja. Okay. Hoppala. Eigentlich sollte ich jetzt Quest machen, aber naja. Aber eben, es ist so ein schönes Erlebnis. Wir sind so am Bahnhof gewesen, so, also Haltestelle inner. Und dann sehe ich sie durch die Fenster durch. Und dann das 111 08. Und ich so, oh mein Gott, das kann jetzt nicht wahr sein. Und ich dann halb zum Eingang gerannt und dann halb durchs ganze Museum durchgesäckelt. Oder durch den Eingang halt. Und ja, und dann bin ich einfach zu ihr gegangen. Bin dann angekocht, bin vor ihr gestanden, hab gelesen, was vorne dran steht und alles. Und ich so, jetzt tust du nicht heulen. Okay. Und ja, dafür ist die Weltallabteilung wieder mal enttäuschend gewesen, seit sie die umgebaut haben. Das finde ich mega, mega schade, weil früher war das so geil gewesen. Aber auch ein bisschen unheimlich, ehrlich gesagt, mit diesen schwebenden Dingen bei der, wie heisst der Ding schon wieder? Bei der Lift. Sagen wir einfach mal bei der Lift. Genau. Aber hey, die haben dort am Ende von der Ausstellung so ein grosses Fenster gehabt, was auf der International Space Station gegeben hat. Also immer noch gibt. Und ja, und dann stehst du dort und in meiner Geschichte gibt's auch so ein Fenster. Und okay, tschüss, wer auch immer da kurz reingeschaut hat. Leute, also bitte. Es steht Schweizerdeutsch und Deutsch. Aber okay. Oder so wie So auf dem eBay ähnliche Dings, man schreibt extra an, kann auch versendet werden. Und dann fragt sie: „Hallo, kann der Artikel versendet werden?“ Und ich denke mir nur so, lies doch Beschreibung. Genau. Ich bin nicht so klasse, es ist so toll. Genau, ich habe vor ein paar Tagen, also vor etwa einer Woche oder so, einfach zum Spass gedacht, weißt du, wie geil wäre das jetzt, ein Plüsch Space Shuttle? Das wäre richtig cool, wenn es so etwas gäbe. Dann habe ich gedacht, nein, das gibt es wahrscheinlich sowieso nicht, vergiss das wieder. Und dann ratet einmal, was ich dort im Museum gefunden habe zum Kaufen. Yep, ein Plüsch Space Shuttle. Und der liegt jetzt da neben mir und ich habe ihn Discovery getauft, weil ich liebe Discovery, es ist mein Lieblingsshuttle von allen. Und jetzt habe ich sie als Plüsch, ich habe sie als Lego. Und genau. Es ist einfach mega toll. Mir läuft der Wettbewerbsstrecke. Okay. So. Okay, nice, dass du jetzt kurz vorbeigeschaut hast. Wer auch immer das war. Ich weiß nicht, heute läuft es irgendwie überhaupt nicht. Aber ey. So. Also ich glaube jetzt nicht, dass die Anzeige spendet von YouTube. Genau. Okay, dann hat's da noch Müll zum Auflesen. So. So. Und dahinter. Gut. Wäre das auch erledigt? Okay. Ich habe gerade irgendwie so gelust und ich weiß nicht mal, auf was. Oh je. Naja. So. Oh, no, no. Weiter die Wettbewerbsstrecke. Gut, let's go. Ich glaube, nein, ich warte noch bis zum, obwohl, nein, ich warte nicht. Aber vor genau einem Jahr ist es jetzt am Abend mega schön gewesen. Und ja. Also wenn da niemand mehr kommt, stelle ich den Stream auf privat und mache einfach im privaten Level Talk draus. Weil, ja, ich weiß auch nicht. Tipp. Und Tipp. Moment, ich glaub, bei den Namen gibt's hinten Black nicht. Also vorne gibt's es nicht, das weiß ich. Hinten. Oh, ich glaub, ich nehme nachher noch einen privaten Level-Talk auf. Es macht grad so Spaß irgendwie. Und dann kann ich wieder über alles Mögliche reden, auch über private Themen, die dann nicht in einen öffentlichen Stream gehören. Und ja. So. Etwas aus der Ostsee. Nice. Was hat jetzt der Ruf bei Valedale? Ich bin doch schon relativ weit. Nice. Okay, ich bin nicht gepostet und habe nicht einmal eine Nacht gepostet. Das ist so typisch. Ja. Obwohl, ich könnte die Tag fahren und so machen, das ist ja fein. Okay, ich bin gerade voll am Tagträumen. Ja. Okay, so lange ist jetzt noch nie, oder seit dem damals ersten Stream, den ich gemacht habe, ist so lange schon nicht mehr niemand dabei gewesen für so eine lange Zeit. Moment, was? Ja, das macht Sinn. Genau. Also da ist auf Live-Chat eingestellt, also müsste eigentlich jede Nachricht durchkommen. Gut, gibt's da sonst noch etwas, was den Ruf von Valedale erhöht? Haben wir da noch irgendetwas? Obwohl, ich bin jetzt doch schon bei 1000. Ja, ich glaube, in 2 Tagen spätestens habe ich's. Gut, und in 2 Tagen schaffe ich sehr wahrscheinlich nicht auf Level 15. Gut, dann geht's weiter. Vorbereitung für Epona. So viel Jahre heim. Gehen wir mal Jahre heim. So. Okay. Also, gibt's bei der Goldspur etwas? Das Rennen gibt es. Ich muss nämlich bitte auch noch freundlich rufen. Okay. Das Jahr wird stark gut. Moment, ich tue schnell mein Mikrofon muten. Okay, da bin ich wieder. Es war gerade irgendwie komisch. Genau. Willkommen zurück, Luna. Ja, ich war jetzt die ganze Zeit alleine. Ja. Okay, ich wollte da eigentlich für Epona vorbereiten. Aber irgendjemand hat geklingelt und ich weiß nicht, wer. Und ich bin jemand, der eigentlich nicht fremden Personen aufmacht. Oder eher, wenn man niemanden erwartet, mache ich generell nicht auf. Und ja. Okay, hoppala. Heute ist so ein komischer Abend irgendwie. Okay. Und irgendwie auch der Stream ist heute extrem ruhig. Also ruhiger als... Da kommen die Pinguine. Ups. Wollte nicht absteigen. Die Pinguinparade. Yay. Wie heißt dieser Club? Jupiter Mustangs. Okay, hab ich jetzt auch noch nie gesehen. Nice. Er sieht nur leicht komisch aus. So. Hey. Hilf der Stallhilfe. Okay, das kommt leider erst morgen. So, die Esel. Nice. Level 11. Cool. So. Okay. Ich weiß echt nicht, ob ich noch weiter streame. Und dann mache ich wahrscheinlich einfach einen privater Level-Talk draus. Und naja. Ich hätte nicht gedacht, dass dieser Stream überhaupt nicht läuft. Ja. Naja. Ich bin jetzt, wo ich nicht mehr da ist, irgendwie gerade leicht verstört. Weil ich erwarte niemanden. Und es hat trotzdem geläutet. Ich hasse das. So, jetzt kann ich da ein bisschen grinden, weil es gibt 70 Rufe. Und wie viel brauche ich jetzt da? Jorvik Stall. Jorvik Stall. Jorvik City, Südhof. Jorvik Stall 155. Okay, ich mache das auch nochmal. Ich hoffe einfach, dass mir das Internet jetzt nicht spinnt. Genau. Sag mal irgendwas. Okay, was dann? Nee, ich bin nur etwas verstört wegen vorhin. Weil der Stream hängt bei mir. Oha. Und dann hoffe ich, dass mein Internet stabil genug ist. Ja, also in der Vorschau scheint alles zu funktionieren. Sagt er auch sehr gute Verbindung. So, ja. Da muss ich noch schnell selbst reinschauen in den Stream. Geht wieder. Okay, gut. So. Okay, was war denn vorhin? Alles okay. Ja, irgendjemand hat geklingelt, aber ich erwarte eben niemanden und ich hasse das, wenn man bei mir klingelt, ohne dass ich jemanden erwarte. Und ja, und das mehrmals und ich öffne Fremden nicht die Tür. Oder wenn ich niemanden erwarte. Genau. Stimmt, ich wollte da kurz den Stream öffnen, um sicher zu gehen, dass da alles läuft. Da. So, jetzt lasse ich das wieder offen. Scheint zu laufen. Das ist super. Bäh. So, okay. Gut, Vorbereitung für Epona dauert jetzt noch ein wenig. Moment, was muss ich nochmal? Merloson, hab ich die? Sind die schon auf freundlich? Ja, die habe ich. Goldspur habe ich noch nicht. Okay, dann ab zur Goldspur. Aber mit dem Level hast du mich fast eingeholt. Ja, ich glaub, du bist auch Level 13 oder 14 oder so. Ja, also ich geb da schon ein bisschen Gas. Ende Level 13. Okay, dann bist du kurz vor Epona, oder? Weil mit Level 14 kann man Epona freischalten. Und ja. Und so, dann machen wir da einmal kurz das Rennen. Es gibt immerhin 100. Okay, jetzt normalisiert sich da langsam wieder alles, das finde ich gut. Ich hab keine Ahnung. Okay, also es ist auf jeden Fall Level 14. Also, dass man Epona freischalten kann. Und jetzt ist es eigentlich relativ einfach. Man braucht nur ein bisschen Ruf bei gewissen Stellen, so Orten. Und dann geht alles von alleine eigentlich. Genau. Aber irgendwie vertreibe ich heute neue Zuschauer. Irgendwie kamen zwar ein paar, aber die verschwanden dann alle wieder. Ja. Naja. So. Ich glaube, ich streame nicht mehr so lange, weil ich habe gerade ziemlich Hunger. Genau. Hier oben gibt's nichts. Ist keine Quest. Dann Jorvikstall weitermachen. Obwohl, wie weit bin ich da nochmal? Jorvikstall. Okay. Das ist schon traurig. Ich würde wenigstens Bye sagen oder so. Ja, irgendwie, die meisten sind einfach verschwunden, ohne etwas zu sagen. Du bist jetzt auch gerade die Einzige, die etwas schreibt. Ja. Ja, alles gut, mach nur, solange du willst, kannst. Also können tue ich noch lange. Die Frage ist nur, wie lange das mein Magen mitmacht wegen dem Hunger. Okay. Da gibt es nicht da beim Bürgermeister noch eine Quest? Oder... Nee, nicht bei dem, bei ihr. Nein, es gibt den falschen Ruf. Jetzt habe ich auch Hunger. Okay. Na dann vielleicht etwas zu snacken oder so. Ich habe gerade so richtig Appetit. Gut, dann mach dein Schlangenbiss, also das Schlangenbissrennen nochmals. Was isst du denn? Wahrscheinlich einfach Nudeln mit einer Soße oder so. So ganz simpel. Weil ich habe sonst fast nichts mehr da. Genau. Aber ich glaube, nach dem Essen wechsle ich dann zu einem privaten Level Talk. Also dann spiele ich einfach ein bisschen weiter, rede ein bisschen für mich und so. Übe das freie Reden wieder. Also heute nicht so gut geklappt hat. Genau. Ich weiß nicht, ob ich diesen Stream online lasse oder nicht. Oder einfach auf nicht gelistet stelle. Also privat würde ich jetzt nicht, sondern einfach nicht gelistet oder... Ich lasse den so. Ja. Okay. Ah, morgen wird so toll. Kannst du mir Nudeln per Post schicken? Das sind dann wahrscheinlich nicht mehr gut, Luna. Aber ja, kann ich versuchen? Nein. Aber Nudeln sind lecker. Yay. Ja. So. Ich muss noch schauen, welche Nudeln das ich noch habe. Ich glaube, ich habe noch 2 Pack oder so. Und Thornblood ist Level 10. Yay. Der Ruf. Knapp 300. Was ist denn morgen? Erstens das Update und zweitens freue ich mich einfach allgemein, da weiterspielen zu können. Genau. Herzlichen Glückwunsch zum Level Up. Danke, Luna. Ich mach's noch einmal. Und dann... Ja. Also bei mir sehen die Vorbereitungen für Epona immer so aus. Ich grinde dieses Rennen, damit ich den Ruf hochkriege. Und ja, stimmt das Update. Genau, da war etwas. Da war ja was. Und Luna, kaufst du dir einen Schwarzwälder oder nicht? Oder kaufst du dir mehrere? Also ich werde mir mindestens Zwei kaufen, aber ich weiß noch nicht, welche Farben. Ich finde es sehr schade, dass es meine Lieblingsfarbe, also den braunen mit der schwarzen Mähne, nicht gibt. Bei den Schwarzwäldern. Das wäre so toll gewesen. Aber naja. Okay, nein. Jetzt habe ich da den Checkpoint verpasst. Ach, nö. Okay, weiter geht's. Würde gerne, aber hab kein Geld, spar für Weihnachten. Oh, okay, ja. Warum nicht? Die Schwarzwälder verschwinden ja nicht. Die bleiben. Ich habe mir auch überlegt, auf meinem neuen Hauptaccount vorerst mal nur die Eventpferde zu kaufen, bevor ich dann wirklich die normalen Pferde kaufe. Weil die bleiben ja im Spiel, aber die Eventpferde nicht. Deshalb werde ich darauf achten, nächste Woche mindestens 3000 Starcoins zu haben, damit ich mir die beiden H&M Pferde holen kann, plus ein bisschen Ausrüstung. Weil die Schillinge muss ich langsam für Futter ausgeben. Ja. Okay, was gibt's denn noch so Schönes? Südhof könnte ich machen. Golden Hills. Okay, was haben wir da? Will mir halt zu Weihnachten 2 bis 4 Pferde holen. Oh, cool. Also magische Pferde oder normale? Okay, ich arbeite mich jetzt einfach mal entlang. Ich gehe nach Südhof. Was soll's? Mal gucken. Okay. Südhof fahren. So. Also. Bitte einfach keine Musik. Da auf Südhof. Du. Okay, ich glaube, nach dieser Quest beende ich langsam den Stream, weil ich langsam echt wirklich Hunger habe. Genau. Aber ich werde morgen auf jeden Fall einen Pferdekauf aufnehmen, wie ich mir mindestens einen Schwarzwälder kaufe. Vielleicht auch zwei, je nachdem, wie mir die gefallen. Und dann, ja. Drin noch, oder? Ja, da ist noch etwas. So. Okay, was muss ich denn da nochmal machen? Kaufst du dir auch Pferde an Weihnachten? Wir können ja dann zusammen einen Pferdekauf machen. Ich werde mir auf jeden Fall ein paar Pferde kaufen, wenn du willst, natürlich. Zumindest Schattenschild und Schneetänzer werde ich mir auf jeden Fall holen, weil ich finde die so schön. Und dann vielleicht noch ein paar andere magische Pferde. Und dann mal schauen, ob Star Stable auch noch normale Fellfarben rausbringt. Die hole ich mir dann auch. Ja, also an Weihnachten wird ziemlich geshoppt. Fange die Hände. Oh nein, das mag ich gar nicht. Na, genau deshalb. Weil man ist da schon extrem schnell und... Okay. Schon. So. Sind dabei zu reparieren. Oh no. Okay, das wird einfach. Hat das vorhin gezählt oder nicht? Wahrscheinlich nicht. So. Packen in. Planted. Bla bla bla. Ich liebe Südhof. Ich auch, Luna. Südhof ist mein absoluter Lieblingsbereich. Gut, dann geht's ab zum Einsiedler. Der weite Weg über Südhof. Aber Prioritäten müssen gesetzt werden mit dem Flachs. Das musste jetzt sein. Genau. Ich weiß nicht, ob ich dann meinen Heimatstall dann nach Südhof verlegen werde. Oder ob ich einfach in Moorland bleiben soll, weil dort halt meine Levelroute beginnt. So, hi, bin wieder da. Willkommen zurück, Göran. Schön, dass du wieder da bist. Hoffentlich konntest du alles erledigen. Okay. Da wären wir. Bleib bei Moorland, würde ich sagen, aber ist ja deine Entscheidung. Ja, ich denke auch, dass ich in Moorland bleiben werde, weil es so eine Angewohnheit ist. So, das war jetzt einfach. Hier konnte ich familiären Kram. Okay, alles gut. Aber schön, dass du das erledigen konntest. Okay. Aber es kommt langsam wieder Leben in den Stream. Das finde ich toll. Ich kann mich eben, Moment, bei Alex entschuldigen. Soll ich Grüße ausrichten? Gerne, richte ihm gerne einen Gruß von mir aus. So. Seinen Wasserdruck zu reparieren. Okay. So. Ja. Wie lange streamst du heute noch so? Ich weiß es nicht. Weil ich hab schon ziemlich Hunger. Ich würd sagen bis höchstens 22 Uhr oder so. Also nicht mehr so lange. Vielleicht auch noch weniger lang. Mal schauen. Eine Stunde ist schon lang. Ja, vielleicht auch weniger, weil je nachdem, wie viel das da noch los ist. Genau. Oh Gott. Ups. Ah, Butterbrotdosen, okay. Teile das Foto. Okay, let's go. Ich habe auf diesem Account einen Welsh Pony, obwohl ich die noch nicht einmal beim Einsiedler kaufen kann. So. Ach, schon von Blatt. Ist traurig, dass du so wenige Zuschauer, aber du machst das so toll. Ein Kompliment an dich, du machst das sehr toll. Danke dir, Göran, das bedeutet mir sehr, sehr viel. Ja, irgendwie interessieren sich nicht viele für meinen Stream. Aber solange ihr da seid, ist das okay. Genau, vielleicht ist mein Stream für einige ein bisschen zu ruhig. Das kann auch sein. Und deshalb bleiben die vielleicht auch nicht. Ich weiß es nicht. Genau. Und kaum redet man davon, verschwinden wieder fast alle. Es ist so typisch. Naja, ich glaube auch, dass ich bei einigen vielleicht nicht so beliebt bin. So bei der Community von anderen SSO-YouTubern. Weil mein Name da etwas durch den Dreck durchgezogen wurde. Weil da ein Gerücht verbreitet wurde, das gar nicht stimmt. Und ja, und ich glaube, so vermeiden mich jetzt einige. Ja, nur noch zwei, schade. Ja, eigentlich nur noch einer, weil ich habe dann eben an den Stream auch offen. Und ja, und das zählt leider als Zuschauer. Also das heißt, ich selbst zähle auch als Zuschauer. Welches Gerücht? Ja, da möchte ich jetzt nicht weiter drauf eingehen. Auf jeden Fall wurden mir Worte verdreht. Worte, die ich gar nicht gesagt habe. Genau. Aber es ist nur eine Vermutung, dass da jetzt so wenige vorbeikommen. Also nur eine Theorie. Genau. Dann geht's weiter. Genau. Ja, zum Leuchtturm. Oh, das tut mir leid. Ja, du kannst nichts dafür, Göran. Ja. Okay, jetzt haben wir einen weiten, weiten Weg vor uns. Quer über Südhof. Genau. Was kann man noch Schönes erzählen? Ich mag deine Jacke, woher hast du die? Die habe ich aus dem Global Shop. Ja, also die Voraussetzungen sind, glaube ich, Level 9 und Golden Hills freigeschaltet. Aber ich glaube, man bekommt ja auch schon ab Level 9, bevor man überhaupt Golden Hills freigeschaltet hat. Hello. Genau, aber ich weiß nicht, wo, dass man die sonst in so kaufen kann. Ich weiß nur, dass man die im Global Shop bekommt. Und ja. Aber das ist schon mega toll. Also, hat da jemand Madison gesehen? Irgendjemand? Hallo? Ah, du vielleicht? Ja, perfekt. Über was kann man reden? Eigentlich gibt es sehr viele Themen, über die man reden kann, aber mir kommt einfach nichts in den Sinn. Ja. Muss schlafen, ciao. Okay, gute Nacht, Göran, und danke, dass du da warst. Und bis nächstes Mal. Okay. Ich hätte mir heute fast Fisch gekauft. Aber hab's dann sein lassen. So. Tiere auf dem Hof zu füttern. Okay. Bin back. Welcome back, Luna. Und alles geklappt. Kann ich jetzt eigentlich den Transporter nehmen zum Einsiedler? Oder... Ah, schade. Geht noch nicht. Okay, dann reiten wir eben dorthin. Ja, er hat meine Entschuldigung angenommen. Das ist doch schön, das freut mich. Okay. Irgendwie fehlt da die Musik, wenn es irgendwie später am Abend ist. Das finde ich schade. Keine Bange, nimm die Zange. Was? Mit seinem kaputten Netz. Okay. So, ich glaube, so beginnt die Night Dust Quest. Also da wird er zumindest das erste Mal erwähnt. Dann lasse ich das mal. Wohl, nein, ich mache da weiter. Bestimmt liebe Grüße zurück. Hab nicht auf seine Antwort gewartet, weil ich gesehen habe, dass du wieder alleine bist und das will ich nicht. Oh, das ist so lieb von dir, Luna. Ja. Jetzt sind wir wieder alleine, weil dieser zweite Zuschauer bin leider ich selbst, weil ich da meinen Stream offen habe, zum Schauen, ob da alles läuft. Und leider zählt es als ein Zuschauer, auch wenn es ich selbst bin. Ja, heute ist extrem seltsam ruhig auf YouTube, also da im Stream. Ich weiß nicht, warum. Ja. So ruhige Streams habe ich sehr, sehr, sehr selten inzwischen. Ja, ist mir auch schon aufgefallen. Ja, heute ist irgendwie komisch. Erst klingelt irgendeine unbekannte Person mehrmals, dann schreibt, dann bin ich plötzlich irgendwie komplett alleine im Stream. Und ja. Ihren Midori und Raya habe ich schon länger nicht mehr in den Streams gesehen. Und ja. Okay. Obwohl, ich streame jetzt doch schon über 2 Stunden. Ja. Na, das war's. Nice. Oh, da ist Night Dust. Hallo, Night Dust. Hello. Oh, süß. Moment, die Welsh Ponys gibt es nicht mehr zu kaufen, also die Gen 2, oder? Die sind raus. Schade. Kann ich mir Night Dust dann nicht kaufen. Egal. Naja, ich bin ja da. Dann bist du wenigstens nicht alleine. Ja, da bin ich dir auch sehr dankbar, Luna. Ja, dass zumindest jemand meinen Stream schaut. Oder halt ein paar andere, die lieber ein bisschen ruhiger sind. Let's go, Night Dust. Genau, so reite ich manchmal auch auf Pferden, so schön mit Kopfhörern, ohne Helm. Und, und, und. Ich glaube, den kann ich da abdingsen. Perfekt. Night Dust. Ich liebe die Night Dust Quest. Die habe ich bisher, glaub ich, nur zweimal gespielt. Und die war so toll. Dann Gemeinsamer Moment. Okay, dann zum Mond, To the Moon. Oh, ich habe letztens To the Moon wieder durchgespielt. Es war so schön. Ich habe irgendwie gefühlt fast die ganze Zeit noch weinen müssen. Aber okay. Oh nein, das ist so süß. Ja, ich finde es so schade, dass man die Welsh Ponies Gen 2 nicht mehr kaufen kann. Und ja, okay, ich sollte da aufpassen. Da unten ist eine Dose, die jetzt fast vom PC runtergefallen wäre. Das wird ein bisschen laut werden, wenn die runterfällt. Aki. Aki, Aki. Ja, okay, ist diesmal nicht bei mir. Dafür meine Plüsch Discovery ist jetzt bei mir. Und ja. Okay, ist wieder auf seinem alten Platz. Okay. Spezielle Musik war das eben. Okay. Dann mache ich das noch. Leo ist übrigens wieder da. Ah, schön. Leo ist so super süß. Genau, da wollte ich noch fragen, ist Leo ein Welpe? Weil in deinem Short sieht er super, super jung aus. Eine Fähre. Was heißt Fähre auf Englisch nochmal? So. Okay, ich glaube, ich koche heute nicht mehr. Ich nehme einfach ein bisschen Kuchen. Sehr vorbildhaft, ich weiß. Aber ich habe gerade so Lust auf Schokolade. Ich habe einen Schokocake. Oh, das wäre ein toller Pferdename. Chocolate Cake. Hoi Dori. Schön, dass du wieder mal da bist. Ja, hoffentlich geht's dir gut. Hoffentlich hattest du einen schönen Tag. Und ja. Ja, also er ist noch sehr jung. Ja, das dachte ich mir. Er sieht wirklich sehr, sehr jung aus. Also, wenn ich schätzen müsste, nicht einmal ein Jahr alt, kann das sein? Genau. Ich bin seit Samstag krank, aber habe jetzt weniger Husten als gestern. Oh je, gute Besserung, Dori. Es wird besser. Ja, das ist doch schön, wenn es besser wird. Ruh dich gut aus und ja, du bist nicht die Einzige, die gerade krank ist. Also ich nicht, aber in meinem Umfeld eben. Und ja. Keine Ahnung, wie alt er ist. Okay. Naja, muss man auch nicht immer wissen. Genau, ich habe heute erfahren, dass meine Mutter eine starke Bronchitis gehabt hat und dann fühlte ich mich schuldig, weil ich eigentlich dazu beigetragen habe, dass es ihr sogar noch schlechter geht. Ja. Ah, wo ich das sagst, immer das, was ich schreiben will. Oha. Naja, wenn wir beide gute Besserung wünschen, ist doch auch schön. Okay, Wäre Medicine zu. Hallöchen. Hallo Zoe Darkflower, schön, dass du auch wieder mal da bist. Hab dich jetzt auch schon länger nicht mehr gesehen in meinen Streams. Nur bei anderen bist du irgendwie dabei. Aber ja, aber schön, dass du wieder mal da bist. Ja, doppelt hält besser. Yep. Okay, jetzt taut der Stream langsam wieder auf. Das ist schön. Eine Zeit lang, ich war locker 10 Minuten oder gar 15 Minuten einfach komplett alleine. Naja. So. Wo muss ich hin? Da zu Madison, genau. Hallo Madison. Was irgendwie immer, wenn du streamst, entweder bin ich bei anderen und bekomme es nicht mit oder kann zu der Zeit nicht versuchen, aber öfter da zu sein. Okay, alles gut, Zoe. Ja, also, ja, wenn du nichts dafür kannst und das nicht absichtlich machst, dann ist alles gut. Schick deinen Stream eben Freunden. Okay, mach du das, Luna. Danke dir für das Teilen des Streams. Wirklich lieb von dir. Gut, dann machen wir da bei Jonas weiter. Da kommt eine meiner Hassquests. Hole Langustenkäfig. Okay. Da sind sie da. Ja, da sind sie. Perfekt. So. Warte mit Jonas am Strand. Okay, ab. Danke dir, Luna. Das ist so lieb von dir. Aber ich bin deinen Freunden nicht böse, wenn sie nicht vorbeikommen. Weil vielleicht ist es nicht ihr Interessensgebiet oder so, das kann sein. Außerhalb des Hafens, bla bla bla. Gut. Ich find's immer noch schade, dass es da keinen Weg nach unten gibt, da hinten. Bin mega happy. Sitze jetzt wieder neben meiner... Ah, die Musik. Neben meiner besten Freundin, also in der Schule, saß seit den Sommerferien neben einem echt nervigen Jungen, jetzt halt neben meiner besten. Endlich. Oh, das ist doch toll. Das freut mich. Dass du jetzt so eine tolle, also dass ihr jetzt so eine tolle Sitzung habt in der Schule. Okay, das ist unter anderem ein Grund, da die Musik, warum ich Südhof so liebe. Ich bin jetzt schon locker irgendwie 20 Minuten auf Südhof und die Musik kommt erst jetzt. Leider. Ich bin dann aber böse, hab ihnen geschrieben, wenn sie nicht kommen können, komme ich morgen mit einer Mistgabel in die Schule. Oh je. Ja, dann viel Spaß mit der Mistgabel, Luna. Und sei schön vorsichtig damit, okay? Also so muss man die Musik anhaben, wenn nicht, verpasst man so schöne Soundtracks. Ja, die Soundtracks in SSO sind so schön, also die meisten. Und dann, wenn man die Musik dann einfach so hört, dann kommen so schöne Erinnerungen hoch, unter anderem zum Beispiel die Musik beim Westkap Fischerdorf. Erinnert mich extrem an die Rufblocker beim Angeln. Und ja, und das war so eine tolle Zeit irgendwie. Soll ich jetzt erst herzlichen Glückwunsch zu den 100 Abos folgen? Danke dir, Zoe. Danke. Naja, ich versuche über 100 zu bleiben. Weil ich kann natürlich nicht beeinflussen, ob jetzt andere wieder gehen oder kommen oder so. Ich hoffe einfach nur, dass ich die 100 Definitiv geknackt habe und nicht wieder darunter rutsche. Ja, aber hoffen wir mal das Beste. Naja, und ich hätte nicht gedacht, dass ich mit meinem schweizerdeutschen Content, also meine Videos sind ja alle auf Schweizerdeutsch, dass ich so die 100 Abos erreiche, das hätte ich nie gedacht. Und ja. Also unter anderem auch danke an dich, Zoe Darkflower, weil du bist ja einer von diesen 100 oder 130, glaube ich, oder 102. Genau, und ohne euch hätte ich das nie geschafft. Also wirklich danke an jeden Einzelnen von euch, der mich da unterstützt. Ihr seid die Besten. Genau, und ich muss mir ein anderes Abo-Special überlegen, weil bisher nur Luna eine Frage gestellt hat für ein Q and A. Ja. So. Hast du aber so verdient. Danke. Naja, ich versuche mein Bestes. Ich gehe einfach meinem Hobby nach. Und ja. Uah. Gerne, gerne. Okay. Danke euch beiden. Die Luna sagt verdient. Oh, das ist zwar lieb von euch. Okay, Konzentration. Also mal eine Frage an euch. Würdet ihr schweizerdeutsche Videos bevorzugen oder deutsche? Weil mir geht's ja nicht um Reichweite, sondern einfach um eine kleine Community und so. Aber wenn ich deutsche Videos machen würde, dann würde ich auch mehr erreichen. Also mehr Zuschauer. Und ich muss mich ein bisschen beeilen. Okay, Luna möchte Deutsch. Na, kann ich auch verstehen, weil du verstehst ja praktisch kein Schweizerdeutsch. Oh nein, bitte lauf, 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 lauf. Schon, schon. Oh, ich hab's gerade noch so geschafft. Das, was du möchtest, bist zuweilen, womit du dich wohler fühlst. Ja, das stimmt. Also ich bin jetzt schon ein paar Mal zwischen Deutsch und Schweizerdeutsch gewechselt. Und dann muss ich mir von anderen anhören, in einem anderen Livestream darf ich mir dann anhören, ja, die hat wieder so einen komischen Akzent. Und ich so, ja, danke dir. Genau. Wenn du willst, geht auch Englisch. Nein, ich gehe nicht international. Ich bleibe im deutschsprachigen Bereich. Mein Englisch ist, naja, grammatikalisch überhaupt nicht korrekt. Genau. So. Schade. Ja, aber ich glaube, Alex hat mal erwähnt, dass er international gehen möchte und glaube ich auch, das heißt auch so viel wie auf Englisch wechseln oder so, da bin ich mir aber nicht so sicher. Aber bisher hat er das noch nicht gemacht. Also ich überlege gerade, ob ich wirklich final zu Deutsch wechseln sollte oder beim Schweizerdeutsch bleiben sollte. Weil das Schweizerdeutsch ist schon viel, viel angenehmer, muss ich sagen. Aber ich habe mich inzwischen so daran gewöhnt, in den Streams Deutsch zu reden, dass es inzwischen gar nicht mehr komisch ist. Also am Anfang war Deutsch ganz komisch, als ich da diesen deutschen Level Talk aufgenommen habe, so zum Spaß. Dann mach Schweizerdeutsch, wenn du dich wohler fühlst. Stimmt. Auch meine Streams sind zweisprachig. Und meine Videos waren bisher immer Schweizerdeutsch oder fast immer. Und ja. Genau, dann würde ich sagen, meine Videos bleiben Schweizerdeutsch. Dann habe ich da etwas, was mich abhebt von den anderen. Oder einzigartig macht, oder wie kann man dem sagen? Okay, auf Südhof hat es dann noch was. Genau. Also auf jeden Fall kommt morgen ein Pferdekaufvideo mit den Schwarzwäldern. Ich werde mir da mindestens einen kaufen. Leute, oder Hack. Ja, also mindestens zwei Schwarzwälder werden gekauft, je nach Farbe, vielleicht sogar noch mehr. Und ja. Das Haupthaus. Okay. Da kommt die Tafel. Oder auch nicht. Ach, lieb Südhof. Muss jetzt leider auf schönen Stream noch. Okay, danke, dass du da warst, Luna. Dann gute Nacht, schlaf schön, träum was Schönes. Und bis nächstes Mal. Ja. Okay, schau auf die Tafel. Okay, dann würde ich sagen, beginne ich mal mit dem Aufbau der Ranch. Bisweilen dem Heimatstall, den man jetzt da haben kann. So, let's go. Bergstation, Station. So. Ich mache es jetzt auch schon irgendwie zum, keine Ahnung, 10. Mal gefühlt. Und es gibt jedes Mal Punkte. Wie cool. Okay. Ich muss auch mal schauen, wie weit ich jetzt im Trailblazer Track bin. Weil ich habe jetzt doch einige Quests gemacht. Okay, wie weit bin ich jetzt? 600. Okay, morgen habe ich dann Level 12. Gut. Spätestens morgen. Okay. So, dann geht's mit den nächsten Dings weiter. Genau. Kuppel, Reparaturen und ja. Es ist doch schon 9:30 bald. Ja, ich weiß es nicht, wie lange ich noch streame. Ja, weil ich habe schon noch ziemlich Hunger. Und dann sollte ich noch was kochen. Und dann muss das noch abkühlen, weil ich es nicht direkt in den Kühlschrank packen kann. Und dann wird es relativ spät. Aber das ist okay, dann muss ich morgen nicht auf das Update warten, weil ich dann sowieso noch schlafe. Das ist der einzige Vorteil. Wenn man aufwacht, ist das Update dann meistens schon da. Da habe ich alles. Ja. Okay. Okay, Ranch, Tor, Heimatstall, bla bla bla. So, dann würde ich sagen, mache ich das hier noch und dann beende ich so langsam aber sicher mal den Stream. Weil ich habe schon ordentlich Hunger. Dann werde ich offscreen später noch ein bisschen weiter questen. Und ja. Der Heimatstall macht das. Genau. Ja, dann macht noch diese Aufgaben, dann beende ich den Stream, esse was und queste dann privat noch ein bisschen weiter. Genau, ich würde sagen, das ist der Plan. Eigentlich wollte ich schon vor irgendwie 2 Stunden aufhören, um was zu essen. Aber naja. Ah, da drüben gibt's was. So. Dann doch wieder da tatsächlich. Oh je. Okay, ich glaube, der Heimatstall ist fertig. Ich muss mal kurz meine Katze füttern, wenn du dann nicht mehr streamst, würde ich mich jetzt schon mal verabschieden. War echt noch toll, die paar Minuten. Bis demnächst, einen guten Appetit noch für dich. Noch eine gute Nacht. Danke dir, Zoe. Ja, dir später auch eine gute Nacht, weil ich werde nachher gleich den Stream beenden. Und ja, genau, dann bis nächstes Mal und mega schön, dass du wieder mal da warst. Und ich werde am Donnerstag wieder streamen um 19 Uhr. Also ein gewöhnlicher Streaming-Abend, wie geplant. Und ja, und ich würde mich freuen, dich da wieder zu sehen, wenn du möchtest. Genau. Dann würde ich sagen, mach's gut und bis nächstes Mal. Wir schauen dann mal rein. Alles klar. So, das wär's jetzt sowieso gewesen. BB. Bis bald, Zoe Darkflower. Und auch an alle anderen. Ich beende jetzt hier somit den Stream. Schön, dass ihr alle da wart. Es war doch durchaus ein spannender Stream heute. Und ein bisschen speziell, aber das gehört auch mal dazu. Und ja, irgendwie, diese Musik ist ein bisschen so. Okay, gut, dann würde ich sagen, bis Donnerstag oder sonst irgendwann. Dann, oder bis morgen im Video, je nachdem, ob ihr da vorbeischaut oder nicht. Ja, dann euch noch allen eine gute Nacht und bis nächstes Mal. Und ja, tschüss zusammen.